Hallo liebe Häkelfreunde, dieses lässige und luftige Longshirt lässt sich wunderbar über ein Top tragen. Durch die langen Raglanlinien und den oversized geschnittenen oberen Teil entstehen die leicht fledermausartigen überschnittenen Ärmel, welche nicht genau unter dem Arm schließen. Die Größe des Armlochs könnt ihr im Zuge der Fertigstellung individuell an eure Bedürfnisse anpassen. Der raffinierte Schnitt streckt optisch die Figur und das Beste daran ist, dass das Shirt hauptsächlich aus Stäbchen und Luftmaschen besteht und daher technisch nicht schwierig nachzuarbeiten ist. Die Anleitung enthält die Angaben von Größe 36 bis 50 und ist für verschiedene Materialien geeignet. Ich wünsche euch wie immer viel Freude beim Nacharbeiten. Wir sind 50.000! Die Häkelnadel ruht nie lang. Ihr Klicken ist ein wunderbarer Klang. Das entstehende Werk bringt Freude dir. Mach mit und häkle mit mir. Schick und Karin. Dieses Projekt kann mit unterschiedlichen Materialien gehäkelt werden. Wählt die Nadelstärke passend zu eurer Wolle. Achtung, die Verwendung völlig anderer Materialien ändert den Verbrauch. Die Informationen auf dieser Seite bieten euch die Möglichkeit, die verwendete Wolle mit anderen Garnen zu vergleichen. Die wichtigsten Parameter für einen Vergleich sind neben der Zusammensetzung die Lauflänge pro 50 Gramm und die auf der Banderole angegebenen Nadelstärken. Bei den Materialangaben handelt es sich immer um Richtwerte. Die Verwendung anderer Wolle oder anderer Nadelstärke kann den Materialverbrauch beeinflussen. Deshalb solltet ihr immer genügend Material kaufen bzw. die Nachkaufmöglichkeit sicherstellen. Das Shirt wird von oben nach unten in Runden ohne Wenden gehäkelt. Das V-Muster hat keine Neigung, das Shirt wird daher völlig gerade und symmetrisch. Die Raglanlinie ist länger als üblich und schließt daher nicht genau unter dem Arm. Das Armloch wird am Ende durch eine kurze Naht verkleinert. Die Maschenzahl pro Kante muss ein Vielfaches von 4 sein plus eine zusätzliche Masche. Im Video stehen 2 Maschenzahlen bzw. Aufteilungen zur Verfügung. Die Anfangskette muss locker über den Kopf passen. Im Zweifel besser zu groß als zu klein. Der Ausschnitt kann am Ende durch Abnahmen verkleinert werden. Das von mir verwendete Ersatzstäbchen bietet aus meiner Sicht folgende Vorteile. Der Rand des Häkelstücks ist stabiler. Ein musterbedingter Rollrand lässt sich später leichter in die gewünschte Form bringen. Das Stäbchen passt besser ins Maschenbild. Das Stäbchen hat einen schönen Maschenkopf, in den man in den Folgereihen leicht einstechen kann. Meine Anleitungen sind von Anfang bis Ende wohl durchdacht und genau erklärt. Die meisten Fragen beantworten sich erfahrungsgemäß von selbst, wenn man das Video aufmerksam und zur Gänze anschaut. Für berechtigte Fragen stehe ich gerne
und ausschließlich via Kommentarfunktion sowie in meiner Facebook-Gruppe Schick Umgang mit Karin zur Verfügung, sobald es meine Zeit erlaubt. Für Änderungen des Designs, der Machart, des Musters oder andere Sonderwünsche stehe ich grundsätzlich nicht zur Verfügung. Ich häkle die Anschlagskette und die erste Runde mit einer Häkelnadel 3,5 mm und danach steige ich auf eine Häkelnadel 4 mm um. Ich zeige euch zunächst ein paar Maschen im elastischen Anschlag. Wir beginnen mit einer Anfangsschlinge. Ich häkle 2 Luftmaschen. Ich drehe die erste Luftmasche um, sodass 2 Fäden oben sind und einer unten. Ich hole den Faden durch. Ich ziehe den Faden durch eine Schlaufe durch und dann durch die anderen 2. In den dritten Faden von der Nadel aus gesehen einstechen, den Faden durchholen, durch eine Schlaufe ziehen und dann durch die anderen 2. In den dritten Faden von der Nadel aus gesehen einstechen, den Faden durchholen, durch eine Schlaufe ziehen und dann durch die anderen 2. In den Querfaden einstechen, den Faden durchholen. Wir häkeln zuerst die Luftmasche und dann die feste Masche. Wir haben jetzt 4 Maschen gemacht. Wir häkeln später hier, wo die schönen Maschen sind, und die Kette sollte zwischen 65 und 70 cm lang sein und ihr könnt aus 2 Maschenzahlen wählen. Und ich schreibe euch die Zahlen oben in die Ecke und ihr wählt die Zahl aus, mit der ihr am besten das angegebene Maß erreicht. Und wenn ihr das gemacht habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe 108 Maschen angeschlagen. Meine Kette ist ca. 65 cm lang. Ihr habt ebenfalls ein Maß zwischen 65 und 70 cm und entweder 108 Maschen oder 116 Maschen. Die schönen Maschen befinden sich unten und wir geben die Kette oben zusammen, sodass sich die Kette nicht verdreht und die schönen Maschen im Außenkreis sind. Und wir schließen in den Kopf der ersten festen Masche zur Runde. Und diese erste Runde häkle ich ebenfalls noch mit der 3,5 mm Nadel. Ich häkle das Ersatzstäbchen auf folgende Weise. Ich häkle eine Luftmasche, eine feste Masche in dieselbe Masche, wo die Luftmasche herauskommt, und jetzt häkle ich noch eine Luftmasche und hier unten ist der Kopf der festen Masche, die wir vorhin gehäkelt haben. Und hier steche ich ins linke Maschenglied ein, also ins vordere Maschenglied der unteren festen Masche. Und häkle noch eine feste Masche. Und jetzt häkeln wir für beide Maschenzahlen 17 Stäbchen inklusive Ersatzstäbchen. In jede Masche ein Stäbchen, bis ihr 17 Stäbchen habt, und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe 17 Stäbchen gehäkelt inklusive Ersatzstäbchen. Für die Ecke häkeln wir 2 Luftmaschen und wir häkeln in der nächsten Masche weiter. Und bei einer Ausgangszahl von 108 Maschen
häkle ich 37 Stäbchen. Bei einer Ausgangszahl von 116 Maschen häkelt ihr 41 Stäbchen. Und wenn ihr das gemacht habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe meine Anzahl Stäbchen gehäkelt. Wir brauchen wieder eine Ecke mit 2 Luftmaschen und wir häkeln in der nächsten Masche weiter und wir häkeln wieder 17 Stäbchen für beide Maschenzahlen. Und wenn ihr das gemacht habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe 17 Stäbchen gehäkelt. Wir häkeln wieder 2 Luftmaschen. Wir häkeln in der nächsten Masche weiter und wir häkeln entweder 37 oder 41 Stäbchen. Und am Ende der Runde sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe wieder meine Anzahl Stäbchen gehäkelt. Am Ende der Runde häkle ich nicht 2 Luftmaschen, sondern ich schließe mit einem halben Stäbchen in den Kopf des Ersatzstäbchens zur Runde. Auf diese Weise erhalten wir auch hier eine schöne Lücke und wir befinden uns automatisch in der Mitte der Lücke. Das Ganze sieht jetzt so aus. Hier sind die Armabschnitte und hier ist ein Vorder- bzw. Rückenteil. Wir haben hier gleich viele Maschen und hier ebenfalls auf beiden Seiten. Und jetzt steige ich auf eine Häkelnadel 4 mm um und ab jetzt beginnt der Mustersatz. Und der Mustersatz besteht aus 3 Runden. Zunächst häkeln wir eine Luftmasche, eine feste Masche in die Lücke, eine Luftmasche und eine feste Masche in den Maschenkopf der unteren festen Masche, aber nur ins vordere bzw. jetzt links liegende Maschenglied. Das ist unser erstes Stäbchen und wir häkeln noch ein Stäbchen in die Lücke. Das ist eine halbe Ecke, die zweite Hälfte kommt am Ende der Runde hinzu. Und jetzt häkeln wir in die dritte Masche, die kommt, ein Stäbchen, 2 Luftmaschen und noch ein Stäbchen in dieselbe Masche. Wir haben also 2 Stäbchen ausgelassen und ein V gehäkelt. Und jetzt lassen wir immer 3 Maschen aus und häkeln in jede 4. Masche ein Stäbchen, 2 Luftmaschen und ein Stäbchen in dieselbe Masche. 3 Maschen auslassen und in jede 4. Masche ein V häkeln mit 2 Luftmaschen. Und das machen wir bis zur nächsten Ecke und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich bin kurz vor der Ecke angekommen. Hier müssen 2 Maschenköpfe übrig bleiben und wir häkeln in die Lücke 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen und noch einmal 2 Stäbchen. Über dem Ärmelsegment ergeben sich 4 V und jetzt kommt ein Vorder- oder Rückenteil und ganz wichtig, am Anfang der Kante 2 Stäbchen auslassen, ein V häkeln und dann immer 3 Maschen auslassen und in jede 4. Masche ein V häkeln.
3 Maschen auslassen und in jede 4. Masche ein V häkeln und an der nächsten Ecke sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Bei einer Ausgangszahl von 108 Maschen ergeben sich 9 V und bei einer Ausgangszahl von 116 Maschen ergeben sich 10 V. 2 Maschen müssen übrig bleiben und wir häkeln direkt die Ecke mit 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 2 Stäbchen. Wir lassen 2 Maschen aus und hier beginnen wir wieder mit den V und es ergeben sich wieder 4 V bis zur nächsten Ecke und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich habe wieder 4 V gehäkelt und am Ende müssen 2 Maschen übrig bleiben. Wir häkeln wieder die Ecke mit 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 2 Stäbchen in die Lücke. Wir lassen wieder 2 Maschen aus. Wir häkeln ein V und wir lassen wieder 3 Maschen aus und häkeln in jede 4. Masche ein V. Entweder 9 oder 10. Und am Ende der Runde sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Auch am Ende der Runde müssen 2 Stäbchen übrig bleiben. Die überspringen wir und häkeln die zweite Hälfte der Ecke mit 2 Stäbchen in die Lücke. Diese 2 Stäbchen am Ende der Runde dürft ihr nie vergessen. Und wir schließen mit einem halben Stäbchen in den Kopf des Ersatzstäbchens zur Runde. Und die zweite Musterreihe funktioniert so: wir häkeln wieder unser Ersatzstäbchen in die Lücke und noch ein Stäbchen in die Lücke. Das ist immer eine halbe Ecke. Und in der zweiten Musterreihe häkeln wir auf die beiden Stäbchen der Vorreihe jeweils ein Stäbchen drauf. Das ist ganz wichtig. Und dann springen wir ins erste V und häkeln ein Stäbchen, 2 Luftmaschen und ein Stäbchen. Wir haben hier also am Anfang der Reihe 4 Stäbchen. Wir springen von V zu V und häkeln immer ein Stäbchen, 2 Luftmaschen und ein Stäbchen ins vorhandene V. Und das machen wir bis zur nächsten Ecke und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück in dieser zweiten Musterreihe. Sehr wichtig, in den Ecken 2 Stäbchen auf die vorhandenen Stäbchen häkeln und dann 2 Stäbchen in die Lücke, sodass 4 Stäbchen zusammenkommen. 2 Luftmaschen, 2 Stäbchen in die Lücke, 2 Stäbchen auf die vorhandenen Stäbchen und dann in jedes V wieder ein V. An den Ecken kommen hier also jeweils 4 Stäbchen zusammen. Das ist sehr wichtig. Und wir häkeln bis zur nächsten Ecke und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Immer bei den Ecken genau schauen. Hier haben wir 2 Stäbchen als Basis.
Hier häkeln wir 2 Stäbchen drauf und dann 2 Stäbchen in die Lücke, 2 Luftmaschen, 2 Stäbchen in die Lücke, 2 Stäbchen auf die vorhandenen Stäbchen und dann beginnen wir wieder mit den V. Und die nächste Ecke häkelt ihr genau gleich und am Ende der Runde sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, auch am Ende der Runde, ganz wichtig, zuerst 2 Stäbchen auf die vorhandenen Stäbchen häkeln, dann 2 Stäbchen in die Lücke, das ist die zweite Hälfte der Ecke und dann ein halbes Stäbchen in den Kopf des Ersatzstäbchens. In dieser zweiten Musterreihe haben wir also immer 4 Stäbchen, die zusammenkommen. Und wir kommen zur dritten Musterreihe, auch die beginnt mit einem Ersatzstäbchen in die Lücke. Und hier häkeln wir nur ein Stäbchen. In der dritten Musterreihe nur ein Stäbchen häkeln. Dann 4 Stäbchen auf die vorhandenen Stäbchen häkeln. Sodass 5 Stäbchen zusammenkommen. Dann häkeln wir alle V, die vorhanden sind, und an der nächsten Ecke sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich bin an der Ecke angekommen und in jeder Ecke ist es genau gleich. Nach dem letzten V haben wir jetzt hier 4 Stäbchen, auf keinen Fall das V-Stäbchen mit berücksichtigen, nur die Eckstäbchen. 4 Stäbchen bis zur Lücke und in dieser dritten Musterreihe häkeln wir in die Ecke ein Stäbchen, 2 Luftmaschen und ein Stäbchen und dann wieder 4 Stäbchen auf die vorhandenen Eckstäbchen, sodass 5 Stäbchen zusammenkommen. Und dann springen wir wieder ins nächste V und häkeln alle V und an der nächsten Ecke sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. An der Ecke, wie gesagt, haben wir 4 Stäbchen als Basis. Niemals auf das V-Stäbchen häkeln, sondern nur auf die Eckstäbchen. Wir häkeln 4 Stäbchen und in die Ecke nur ein Stäbchen, 2 Luftmaschen und ein Stäbchen, dann wieder 4 Stäbchen und dann häkeln wir die Vs, die vorhanden sind. Und die nächste Ecke häkelt ihr genau gleich und am Ende der Runde sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, auch am Ende der Runde haben wir 4 Stäbchen nach dem letzten V und dann nur ein Stäbchen in die Lücke und dann ein halbes Stäbchen in den Kopf des Ersatzstäbchens. Und diese 3 Reihen sind der Mustersatz, die werden im Prinzip stets wiederholt. Wir machen aber noch einen Mustersatz gemeinsam und die nächsten 3 Reihen, die wir jetzt machen werden, werden dann sinngemäß wiederholt.
Die erste Musterreihe beginnt mit einem Ersatzstäbchen in die Lücke und noch einem Stäbchen in die Lücke. Und jetzt haben wir bis zum ersten V 5 Stäbchen als Basis. Wir lassen 2 Stäbchen aus und ins dritte Stäbchen häkeln wir ein V. Wir bilden also ein neues V und dann bleiben 3 Maschen frei und wir sind im ersten vorhandenen V. Und wir häkeln die vorhandenen V und an der Ecke sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich bin an der Ecke angekommen. Auch hier haben wir 5 Stäbchen und wir häkeln das V so, dass 2 Stäbchen übrig bleiben vor der Ecke. Ein Stäbchen, 2 Luftmaschen und ein Stäbchen. Hier bleiben 3 Maschen frei. Und 2 bleiben frei bis zur Ecke. Und die Ecke besteht aus 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 2 Stäbchen. Und dann lassen wir wieder 2 Maschen frei. Ins dritte Stäbchen häkeln wir unser neues V. Dann bleiben hier wieder 3 Maschen frei und wir springen direkt ins vorhandene V und häkeln die vorhandenen V. Und an der nächsten Ecke sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich bin wieder an der Ecke angekommen. Hier haben wir die 5 Stäbchen und einfach erklärt, einfach ins mittlere Stäbchen dieser 5 Stäbchen häkeln wir ein neues V. Und dann springen wir direkt in die Ecke und häkeln 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen und 2 Stäbchen. Dann wieder ins mittlere dieser 5 Stäbchen ein neues V häkeln. Und wir springen ins erste vorhandene V. Wir häkeln alle vorhandenen V und die nächste Ecke häkelt ihr genau gleich. Und am Ende der Runde sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, auch am Ende der Runde ein neues V bilden, 2 Maschen bleiben übrig und wir häkeln die zweite Hälfte der Ecke und schließen mit einem halben Stäbchen zur Runde. Ganz wichtig, je größer das wird, umso weniger liegt es flach auf dem Tisch. Das Ganze wird später so getragen. Es muss also nicht flach auf dem Tisch liegen. Und wir kommen zur zweiten Musterreihe. Auch die beginnt mit einem Ersatzstäbchen in die Lücke. Und noch einem Stäbchen in die Lücke. Und in der zweiten Musterreihe häkeln wir 2 Stäbchen auf die vorhandenen 2 Eckstäbchen der Vorrunde, sodass 4 Stäbchen zusammenkommen. Und dann häkeln wir die vorhandenen V und an der nächsten Ecke sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ganz wichtig, in der zweiten Musterreihe nach dem letzten V 2 Stäbchen häkeln, dann
2 Stäbchen in die Lücke, 2 Luftmaschen, noch einmal 2 Stäbchen in die Lücke und auch nach der Ecke noch einmal 2 Stäbchen, sodass 4 Stäbchen immer zusammenkommen. Und dann die vorhandenen V-Häkeln und die anderen Ecken häkelt ihr genau gleich und am Ende der Runde sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ganz wichtig, auch am Ende der Runde müssen 4 Stäbchen zusammenkommen und dann schließen wir mit einem halben Stäbchen zur Runde. Und wir kommen zur dritten Musterreihe und hier ist die Besonderheit, dass wir nur ein Stäbchen in die Lücke häkeln und dann 4 Stäbchen auf die vorhandenen Stäbchen, sodass 5 Stäbchen zusammenkommen. Und dann häkeln wir die vorhandenen V und an der Ecke sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Auch hier haben wir 4 Stäbchen vor der Lücke. Dann häkeln wir nur ein Stäbchen, 2 Luftmaschen und ein Stäbchen in die Ecke und dann wieder 4 Stäbchen auf die Eckstäbchen der Vorreihe und dann springen wir ins erste V und die anderen Ecken häkelt ihr genau gleich und am Ende der Runde sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Auch am Ende der Runde haben wir zunächst 4 Stäbchen und hier in dieser dritten Musterreihe nur ein Stäbchen in die Lücke und dann zur Runde schließen mit einem halben Stäbchen. Und wir haben jetzt 2 Mustersätze gehäkelt. Hier sind die ersten 3 Reihen und hier die zweiten 3 und diese 3 Reihen müsst ihr nun sinngemäß wiederholen, bis das Teil eine bestimmte Breite erreicht hat, und zwar hier auf der breiteren Seite. Und wie gesagt, das liegt nur flach auf dem Tisch, wenn ihr es so faltet, wie es später getragen wird. Und diese Breite brauchen wir. Und wir häkeln immer ganze Mustersätze, also immer alle 3 Reihen, bis das Teil die benötigte Breite erreicht hat. Ich schreibe euch Richtwerte oben in die Ecke und dieses Teil muss auf jeden Fall oversized werden. Und wenn ihr eure Breite erreicht habt, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Meine Passe hat die gewünschte Größe erreicht. Ich habe hier für die Größe 40-42 circa 58 cm, das ist oversized. Ich habe mit einer dritten Musterreihe vorläufig geendet. Das bedeutet, wir haben in den Ecken 5 Stäbchen als Basis. Und hier haben wir ein Vorder- bzw. Rückenteil und hier sind die Ärmel. Und jetzt teilen wir die Ärmel ab und dazu legen wir die beiden Lücken genau übereinander und wir häkeln unser Ersatzstäbchen durch beide Lücken durch. Dann häkeln wir 2 Luftmaschen und noch ein Stäbchen durch beide Lücken durch. Das ist unser erstes V. Dann trennen wir die beiden Teile
und häkeln auf den breiten Teil weiter. Wir lassen 2 Maschen aus und häkeln hier wieder ein V in die dritte Masche. Dann lassen wir wieder 2 Stäbchen aus und das V-Stäbchen und häkeln ins V wieder ein V. Und wir häkeln in alle vorhandenen V wieder ein V bis zur nächsten Ecke und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich bin beinahe an der Ecke angekommen. Hier haben wir 5 Stäbchen als Basis und wir häkeln in die Mitte dieser 5 Stäbchen unser V, sodass 2 Stäbchen bis zur Ecke übrig bleiben. Wir häkeln wieder durch beide Lücken durch, und zwar ein Stäbchen, 2 Luftmaschen und ein Stäbchen, und wir drehen uns das Teil um, trennen wieder die beiden Seiten, lassen 2 Stäbchen aus und ins dritte Stäbchen häkeln wir wieder unser erstes V und dann springen wir direkt in das erste vorhandene V und wir häkeln bis zum Ende der Runde und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, auch am Ende der Runde haben wir 5 Stäbchen und wir häkeln ins mittlere der 5 Stäbchen das letzte V. Auch hier bleiben 2 Stäbchen übrig und wir schließen mit einer Kettmasche in das Ersatzstäbchen dieses ersten Vs zur Runde und wir häkeln eine Kettmasche in die Lücke und in die Lücke häkeln wir wieder unser Ersatzstäbchen, 2 Luftmaschen und noch ein Stäbchen. Das ist unser erstes V unter dem Arm und dann häkeln wir wieder auf der langen Seite weiter und jetzt haben wir lauter V als Basis. Wir müssen also nur noch in jedes V wieder ein V häkeln. Auch unter dem anderen Arm habt ihr ein V und einfach lauter V häkeln, bis ihr wieder rundherum gekommen seid. Und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich bin rundherum gekommen. Hier ist das V vom Beginn der Runde unter dem Arm und wir schließen mit einer Kettmasche in den Kopf des Ersatzstäbchens zur Runde und häkeln eine Kettmasche in die Lücke und ich zeige euch noch einmal den Beginn der Runde. Wir häkeln ein Ersatzstäbchen in die Lücke, 2 Luftmaschen und noch ein Stäbchen in die Lücke und dann einfach in jedes vorhandene V wieder ein V. Und diese Runde, die wir soeben gemacht haben, wird nun so lange wiederholt, bis das Shirt die gewünschte Länge erreicht hat. Ich schreibe euch Richtwerte oben in die Ecke. Und wenn ihr so weit gekommen seid, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Mein Shirt hat die gewünschte Länge erreicht. Ich habe ca. 66 cm ab der Schulter gemessen. Ich habe wie gewohnt zur Runde geschlossen und
Ich häkle eine Kettmasche ins erste V, dann eine Luftmasche und dann 3 feste Maschen ins V hinein. Ich springe ins nächste V und häkle wieder 3 feste Maschen, ins nächste V springen und in jedes V 3 feste Maschen häkeln. Und das machen wir einmal rundherum und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich bin rundherum gekommen. Diese Reihe dürft ihr ein bisschen stretchen und auch ins letzte V habe ich 3 feste Maschen gehäkelt und wir suchen uns den Kopf der ersten festen Masche und schließen mit einer Kettmasche zur Runde. Dann häkle ich eine Luftmasche, schneide den Faden ab, ziehe ihn heraus und ziehe ihn fest und wir sehen uns gleich beim Halsausschnitt wieder. Für den Halsausschnitt beginne ich an einer Schulter, ungefähr in der Mitte des Ärmelabschnitts, und hier verwende ich wieder die 3,5er Nadel, also ungefähr in der Hälfte in eine beliebige Masche einstechen. Und ich steche hier tief ein, ich verwende nicht nur den obersten Faden. Und hier holen wir den Faden durch, wir verknoten den Faden. Wir stechen in dieselbe Masche ein, wo der Faden drin ist, holen den Faden durch und häkeln eine Luftmasche. Und dann in dieselbe Masche eine feste Masche. Und dann häkeln wir in jede vorhandene Einstichstelle eine feste Masche, bis wir zur Ecke kommen. Und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück. Ich höre eine Masche vor der Ecke auf. Eine feste Masche liegt hier über der Lücke und über diese 3 Maschen häkeln wir 3 zusammen abgemaschte feste Maschen. Wir stechen in die erste Masche ein, holen den Faden durch. Wir holen den Faden durch die zweite Masche und durch die dritte Masche. Wir haben 4 Schlaufen auf der Nadel, die maschen wir zusammen ab. Wenn der Ausschnitt groß bleiben soll, dann lasst ihr diese Abnahme einfach weg und häkelt einfach feste Maschen. In jede Masche eine feste Masche. Ich mache diese Abnahmen in allen 4 Ecken. Und wenn ich rundherum gekommen bin, sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich bin rundherum gekommen und schließe in den Kopf der ersten festen Masche mit einer Kettmasche zur Runde. Und falls der Ausschnitt noch zu groß sein sollte, könnt ihr diese Abnahmerunde beliebig oft wiederholen. Dann immer in den Ecken 3 zusammen abgemaschte feste Maschen häkeln. Bei mir passt der Ausschnitt so. Ich häkle jetzt eine Luftmasche, schneide den Faden ab, ziehe ihn heraus und ziehe ihn fest und wir sehen uns gleich beim Ärmel wieder. Für die Abschlusskante beim Ärmel nehme ich wieder die 4 mm Häkelnadel und ich beginne hier im ersten V. Dieses Stück wird später zugenäht. Hier hole ich den Faden durch. Ich verknote den Faden am rechten Rand der Lücke. Ich steche in die Lücke ein, hole den Faden durch und häkle eine Luftmasche und dann
3 feste Maschen ins erste V und dann häkeln wir wieder in jedes V 3 feste Maschen, bis wir beim letzten V ankommen. Und dort sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich bin beim letzten V angekommen, auch hier habe ich 3 feste Maschen gehäkelt und jetzt springen wir hinüber zur ersten festen Masche und schließen in den Kopf der ersten festen Masche mit einer Kettmasche zur Runde. Wir häkeln eine Luftmasche und hier den Faden großzügig abschneiden. Mit diesem Faden könnt ihr die Lücke schließen. Einfach auf der Innenseite Masche für Masche die Naht schließen. Und dann macht ihr die zweite Seite genau gleich und dann ist unser Shirt fertig. Liebe Handarbeitsfreunde, ich bedanke mich herzlich fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr habt viel Freude beim Nacharbeiten dieses wunderschönen Projekts und mein nächstes Video ist schon in Arbeit. Ich würde mich sehr freuen, wenn ihr meinen Kanal abonnieren würdet. Falls ihr mir ein besonderes Dankeschön zukommen lassen wollt, könnt ihr das mit dem Super Thanks Button unter diesem Video tun. Viele meiner Vorführmodelle könnt ihr in meinem kleinen Shop erwerben. Den Link zum Shop findet ihr in der Infobox unter diesem Video. Eure Karin aus dem Ländle.